Christoph Ploß wird also als CDU-Vorsitzender abgelöst, Dennis Thering übernimmt. Bezeichnend, dass dieser Führungsaustausch als erstes den frühen Beifall der Hamburger Grünen fand. Denn dieser Stabwechsel bedeutet die endgültige Aufgabe bürgerlicher Positionen durch die Hamburger CDU. Dieser Führungsaustausch ist ja geradezu die Voraussetzung für mögliche Bündnisse mit SPD oder Grünen nach der nächsten Bürgerschaftswahl. Denn mit dem bürgerlichen Herrn Ploß würden weder SPD noch Grüne einen Senat bilden. Die Hamburger CDU, die übrigens bei den letzten Wahlen nur noch 11 Prozent der Stimmen einfuhr, ist nun endgültig eine Mogelpackung. Außen schwarz lackiert, Innen links grün. Dennis Thering trägt die verhängnisvolle Migrationspolitik Merkels genauso mit, wie die sogenannte Energiewende, die Millionen Deutsche in den Ruin treibt. Die neue Hamburger CDU blinkt rechts, um dann eben doch links grün abzubiegen. Nur, um sich mit den Deutschlandabschaffern von Grünen und SPD in ein Bett zu legen. Die CDU in Hamburg mutiert zu einem Bettvorleger für links grün. Zum Glück durchschauen das die Hamburger. Und sie wissen, die AfD bleibt in Hamburg die einzige Partei des gesunden Menschenverstandes. ilosverstandes.